Hey Internet und YouTube! Nico ist wieder hier und ich habe keine Ahnung mehr, wie das Spiel funktioniert. Nachdem ich hier die Bauarbeiten im Kopf und alles hinter mir habe. So! First things first! Nope, keine Idee. Ich rufe ihn an. Telefonbuch Brucey! Den kann ich eigentlich rauslöschen, oder? Dimitri! Hallo, wir haben Dmitri und Braskow. Warum nicht? Oh, ich habe ein L. Nein, nicht! Für Jacob! Jacob! Oh man, wie weit bist du entfernt? Ich sollte vielleicht nicht mitten auf der Straße stehen bleiben, während ich nachsehe. Lady? Zeit für ein neues Auto! Das ist viel zu groß damit! Was komplizierst du damit? Ich habe keinen Rückspiegel! Ich habe keinen Vorderspiegel! Wie bitte? Okay. Ist dies der Weg? Ich denke nicht so, oder? Das sieht gut aus! Was war die App? Das war eine gute App! Okay! Ein bisschen umdekorieren hier! So gefällt mir das schon viel besser! Ich bin Beauftragter der Stadt! Ich bin Beauftragter der Stadt! Architektonisch! Architektonisch! Das ist so gestalt! Okay! Architektonisch! Gut! Das war's! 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 Alles klar! Das war's! Das war's! Ja, Your-Boy-Dat! Ja! Das ist dein Mann, Nico. Oh, Nico. Alles klar? Es ist kein Problem. Es ist gut in der Introduktion. Ja, ich habe das gehört. Anyway, ein Mann mit Badmann ist. Ich will es dir sagen. Hey, mein Mann. Ein Mann, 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 ein Mann. Ja, Pa. Du siehst. All right. Let me explain. It's a business thing that goes down there. Right. They are selling weed, but they're not supposed to sell weed. And they're not cutting it me. Okay. So you go down there and deal with them. See it? Right. It's not going to be cheap. Where do I find them? Cheap? Cheap my youth? You worry about cheap. We're not worry about cheap, you know? The boy of them dip on the corner, me say the boy of them on the things on my corner, that and thing on. Me say every corner on my corner, that and thing on me no light that. The boy of them go on and say, oh, they want to give me my money. Oh, something go on with that. All right. Hear me now. What Batman is saying is, the boy of them are some novice. See it? You go find them when you go up on the corner of alpha and south. See it? When you go down the side, you go sit and just deal with them. See it? You go find out how they work. All right? All right. You want something to split for you? Yeah. Thanks. I'm sure. All right. You go. All right. All right. Okay. Okay. Viel Kohle macht ihr nicht, oder? So wie sie aussieht. Suche den Dealer. No problem. It's off. Taxi. Oh! Taxi. Bauten. Boah, ich bin zu lang. Internet. 10.000 Umfälle. Vorsicht. W- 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 Untertitelung des ZDF, 2020 ZDF, 2020 ZDF, 2020 ZDF, 2020 Jesus Christ Aber greif ihn nicht an Er hat mich doch gerade entdeckt Oh mein Gott Pieselst du in die Ecke? Lauter Ecken, Piesler Der Päintrain Oh Ich hab nichts gesagt Beschädige das Schloss Ja, Halleluja In welchem Schloss reden wir? Priesen Oh, jetzt kann ich hin Nummer 1 Nummer 2 Baby Erledigt Babim Babum Wäre es nicht einfacher gewesen Ich hätte ihn gleich Na gut Dann hätte ich die anderen nicht beseitigen können Tell Batman That I got rid of the competition Right The corner belongs to I again And nobody gonna fuck with ice corner No more, no things One love, Nico Love is in there Du kannst Dimitri anhoffen Du kannst aber auch warten Nein, nein, nein Dimitri Aber ich hab gerade gespeichert Oh, verdammt Dimitri, you got my money? I have it Mimmi at the warehouse On Marconet In downtown Broker Come along Russian Revolution Soll ich das nur machen? Natürlich, wir machen das jetzt noch Was ist denn Jacob schon wieder? Oh, mein Bruder Ah, mach mit ihm Ich hab ihn ausmäst Ich habe ihn wirklich verletzt Ich habe ihn nur zufrieden Ich bin nur ein Ich bin nur ein Ich bin nur ein Ich werde ihn mit Dimitri Ich werde mich nach den Ziegen Ich werde dich aufhören Ja, Nico Ich weiß, dass du wäckst Aber die Leute Ich kann nicht sehen Ich habe ihn mit dir Ich bin mit dir Ich habe ihn mit dir Ich fühl mich nicht unbedingt sicherer, wenn der Typ dabei ist. Du siehst doch nichts mehr. Leer doch die Ruhe weg. Warum soll er jemanden umbringen? Das ist der falsche Punkt. Isst mir jetzt Wurst. Lass mich raus. Ob, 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 ob. Wer schreit hier schon wieder rum? Taxi! Jupp, Taxi! What are you saying? Gib mir die... Knarre, männlich. Genau, freiwillig ausstehen. Gut, und jetzt zu Boden. Du kannst doch gar nicht laufen. Zieh dich doch an. So, was wollte ich? Nichts. Taxi. Ähm... Taxi? Gib mir ein Taxi! Nicht die Polizei. Okay. Wups. Und versteckt. Die Polizei wird sie niemals finden unter meiner Jacke. Niemals. Ähm... Jetzt steht wieder überhaupt kein Auto hier. Hey, Hanson. Oh, hey, hey, Baby. No time for sweet loving. Only time for sweet killing. Also... Bin ich treu. Mit Michelle. Oder wie sie heißt. Nein, das ist ihr Name. Hallo? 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 Ich glaube, dein Auto steht noch immer hinten. Nein, du siehst... Neuze. Ey, du! Wie habe ich immer mit einem... Shut the up. Shut the up. Freunde. Das ist es, mein Kumpadre. Wir sind hier. Gut, gut, gut. Jacob. What's up, mein Freund? Wie kannst du überhaupt schneller sein? Wie hast du dich von der Couch hochbewegt? Dimitri. Versucht er mich reinzulenken. Hey, Nico. Glad you can make it. Yes. You got the money? Sure. But I just wanted to say how grateful me and my bosses are for what you did. Mhm. Good. Yes. And I just wanted to check something with you. Okay. You are Nico Bellic, correct? What is this? And you used to work the coast in the Mediterranean, smuggling people into Italy. I don't know what you're talking about. But you messed up. And left a lot of bad debt. You left a good friend of mine, out of pocket. Big time. What? Hello, Nico. Hello. Hello. Mr. Bulgarin. Gross. Where is our money? I don't know. I didn't rob you. Really? We were busted a mile off the coast. I had to swim for my life. I don't know what happened. I nearly drowned. My heart was bleeding. I did my best. I didn't fuck up. I didn't fuck up. Oh shit. Oh shit. Nicht gut. Nicht gut. Keine gute Situation für Freunde. Du. Du. Bist tot. No, warte. Dimitri, du wirst das wirst du mir prüßen. Ich kann mich nicht entscheiden. Tust du auch irgendwas? Aber danke für deine Hilfe, dass du da bist. Stehen wir das gemeinsam durch. Wow, wow, wow. Ich bin tot. Ich bin tot. Ich bin tot. Ich bin tot. Die Glückwunsch. Ich bin tot. Nein, ich lebe noch. akhimitri, das war die falsche Entscheidung, mein Freund. What? Oh, ich bin tot. Ich bin tot. Ich bin tot. Jacob, what? Jacob. Jacob. Hast du auch einen Speicherpunkt, Jacob? Oh, Gott. Oh, Gott. Oh, Gott. Oh, Gott. Oh, Gott. Okay, mein Bruder. Wir haben einen Russen und einen wirklichen Weg zu dir. Ich habe nur einen Pissed-Off. Er ist tot. Ich werde mit Dmitry treffen, um auf den Hid. Ja, und Niko. Ihr besser was. Idiot! Fucking Taxi. Ja, ich werde mit Dmitry rauskommen. Wir werden mit Dmitry ausd-Dermineisen. Die Dmitry macht sich die Dmitry ausd-Dermineisen. Das sind die Dmitry. Für mich beschenkt. Es gibt die Dmitry. Danke. Ich bin ein Scher. Los geht's. Es ist nicht so schwer. Die Dmitry für mich. Okay! Was? Wo ist meine Waffe? Oh, tschüss. Machst du? Ja. Warte, der Fotzka! Zeig dich nochmal, zeig dich nochmal, komm her! Der Rommel ist bläst voll, Bruder! Bombo-Krat! Oho! Was habe ich hier? Schutzige Weste! Vorsicht, Vorsicht! Warte, ich freue mich! Danke! Oho! Just a second! I see nothing! Stay down! No time to get the ship! I see nothing! Easy! Be afraid, friend! You're lucky! You're lucky, Bruder! I see nothing! Alles gut, Bruder! Alles gut, Bruder! Screw you! Hey, my beast! Let's go, Bruder! So long! You're lucky, Bruder! You're lucky, Bruder! You're lucky! Das war's für mich! Ich bin ein Freund, du bist tot! Du bist tot! Was? Ich bin ein Feuerkoller! F*** you! Ich habe echt keine Zeit. Auf. Sie kommen in der Punktchecker zurück. Ja, aber dann sollten wir hinten rausgehen, oder? Ja. What? What? I do not put the gun down. Dann kommen wir wieder hinten raus, oder? No, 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 no. Komm, wir gehen einfach hinten raus. Jakob. Hier ist zu, natürlich. Hier ist zu. Aber ich hol mir noch die Monetisierung. Bling, bling, friend, bling, bling. Könnte sich irgendjemand aufmachen hier? Okay, ich muss vorne raus, oder? Verdammt nochmal. Shit. Jetzt geht das irgendwie wieder los. Jetzt sind wir herauf. Komm. Ich komm mit, Jakey. Wow, wow, wow. Vorsicht. What the hell? Ich weiß, was ich tue, Jacob. Du bist betrunken, Jacob. Sonst nichts. Wir müssen vorne raus. Verdammt, Jakey. Jakey, baby. Alles wird gut. There is escape. There is always escape. Oder nicht, Jacob. I don't have to dance for nobody. Okay. Ihr müsst sterben. Es tut mir leid. Ich wollte es nicht. Da sind aber jede Menge, du. Da sind jede Menge. Du solltest hier nicht stehen. Du solltest hier nicht stehen. Ich schieße die Reifen. Sie können uns nicht mehr folgen, mein Freund. You got nothing, my friend. Nothing. Der kommt nicht aus seiner Deckung hervor, oder? Komm schon, geh. Ist das best, du hast? Steh, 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 geh. Go, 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 go. Aber musste ich auch den Reifen zerschießen. Zerschieß den Reifen, um dieses Fahrzeug anzustecken, verdammt nochmal. Oh, wir haben es geschafft, oh mein Gott. Ok, wo ist dein Kaffee, mein Freund? Oh, Pistock, komm her, steck die Gnare weg, sei lieb. Ok. Fährst du mit mir, Taxi? Ja, du fährst mit mir, ok, ziehen wir. Halleluja. Toil Demetrius ist ein Snake in der Grass. I didn't know that Mr. Bulgarin was here. In Liberty, is it you? Yes. Now what? Call me some file. Jakey. Peter Badman, you keep on the loan, call a woman and get out of this place. Hey, thanks for your health, Jacob. One love, my brother. Ich speichere die Inhalte, so jetzt bin ich hier ganz schön am Arsch. Hey, Schläckerei. Roman, what are you doing? Why are you whispering? Well, I'll be there soon. Warte doch, man, im nächsten Bad. Danke fürs Zusehen. Macht's gut. Tschüss.